Ja, grüezi Fritz. Ja, hoi. Ja, Gugus zusammen. Und das ist der Moment, wo ich auf das Video schon absolut keinen Bock mehr habe. Ja, grüezi, ja hoi, ja Gugus zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem erneuten TikTok-Video. Nice! Ihr kennt das Prozedere, ich bin wieder auf TikTok unterwegs gewesen und habe das ein oder andere Video gesehen, wo ich es so ein zweites Mal nicht mehr anschauen. Aber wie immer, bevor das Video losgeht: Der Witz vom Tag. FC Basel 1893. Ich kann mir vorstellen, bei so einem Club wie beim FC Basel, jeder Stein umdrehen, das ist relativ Menge Stein, die man umdrehen muss. Wie passiert so etwas? Ich glaube mal, das ganz Wichtige ist, das erste Schritt, den wir gemacht haben, ist etwas, wo wenig würden machen. Ich habe die Ferien gebucht in dieser Woche. Ich weiss auch nicht, wie man dem Club noch helfen kann. Bevor wir zum ersten TikTok-Clip kommen, zuerst noch: Ab in die Werbung. Das Video wird gesponsert von niemand Geringerem als Sony. Jetzt wird's ganz wild. Zusammen mit Sony mache ich am 20. Mai einen exklusiven Workshop rund ums Vloggen. Ich finde, es ist ziemlich schwierig, mit Leuten zusammen zu sein und gleichzeitig noch filmen. Darum habe ich nach dem ersten Tag die Kamera einfach daheim gelassen. Dort gebe ich euch ganz viele extreme Tipps, wie man vloggen und wie man so beschissene Videos macht wie ich. Aha. Ich soll meine Fresse heben. Wenn du beim Workshop willst dabei sein, dann musst du jetzt auf den ersten Link in der Beschreibung klicken und deine Daten eingeben. Aber Achtung, die Anzahl an Leuten, die beim Workshop können mitmachen können, ist limitiert. Besser gesagt, der schneller ist der geschwinder. Und das ist noch nicht alles. Unter allen Teilnehmern vom Workshop werden am Schluss drei von denen Sony ZV-1 Kameras verlost. Das kannst du gar nicht ausmalen. Merci vielmal an Sony fürs Sponsern von dem Video. Ohne euch wäre das gar nicht möglich gewesen. Und da muss ich ganz klar sagen, wer sich hier nicht anmeldet, ist entweder komplett lost oder ein Abonnent von Mailo. Alle Infos dazu sind im Link in der Beschreibung. Viel Glück. Das war die Werbung gewesen. Halt einmal. Viele Leute fragen sich ja, wieso ist der FC Basel so extrem scheiße? Viele Leute meinen, das liegt an der Führung vom Club, aber nein, das ist nicht das Problem. Ready to get started. Bitch, I got mixed it. Don't need a plug. Ride around with fat. Der FC Basel hat sich mal kurzerhand dazu entschieden, nicht mehr Fußball zu spielen, sondern einfach TikToks zu machen. Im Moment sind wir ganz klar zufrieden. Do you remember when it first started? Und an dieser Stelle muss ich einfach nochmal sagen, Leute, die TikTok machen, das sind einfach Spasten. Seitdem kennt mich so die breite Masse. Der FC Basel hat halt seine Prioritäten ein bisschen verschoben, ist aber gar nicht so schlimm, weil die Konkurrenten machen das zum Glück nicht. Ach du heilige Scheiße. Ja gut, man muss auch sagen, das ist GC gewesen. Ich meine, am meisten wie die Young Boys würde das nie machen. Hey Soulja Boy, can I Ach du heilige Scheiße. Ich wasche ab, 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 habe eine nasse Küche. Und das ist der Moment, wo ich muss sagen, 5 plus 5 geht immer 10. 5 und 5 ist immer 10. Oh mein Gott. Wenn man schon vom Teufel redet. Wenn es etwas gibt, wo mich so dermaßen nervt, ist es Leute mit Problem. Weil weisst was? Es gibt kein Problem. Das Wort Problem gibt's gar nicht. Digga. Wie soll man das nicht schon früher können sagen? Das heißt, wenn du merkst, oh, so funktioniert nicht, dann denkst du einfach, ah, wie funktioniert es denn anders? Sie will mir also erzählen, dass es kein Problem gibt, aber auf der anderen Seite gibt es den FC Basel 1893. Hör auf, Probleme über andere übertragen. Weisheiten mit TikTok. Problem gibt's nicht, weil Problem gibt's nicht. Meine Probleme sind auch eure Probleme und somit herzlich willkommen zu Laras Problem. Jetzt will mir die Larusch von Problem erzählen, aber die andere hat gesagt, es gibt gar kein Problem. Digga, ich check's nicht mehr. Es gibt kein Problem. Aber Larusch, wir hören deinem Problem gern zu. Ich finde das Septum da unten hure nice, so würde ich es eigentlich da unten lassen. Und das da würde ich gerne da unten tun. Aber dann ist das Problem, dass da ein Ringli ist und da ein offenes Ringli und ich glaube, das sieht nicht so nice aus. Wo ist jetzt das Problem? Rechte Bütze und rechte Hure Hammer in der Hose, da, hä? Rechte Hure Hammer in der Hose, haben wir Bützer, du! Das Video ist ja der Hammer. Meine Farbe und deine, das geht zusammen zwei. Ich weiss, ich mache manchmal Witze über dich, aber when I see your face. When I see TikToks. Dann muss ich immer kotzen, Digga. Ich hasse dich, SBB. Es gibt nicht mal Alternativen zu der SBB. Jetzt hat sie vorhin gerade gesagt, dass es kein Problem gibt und jetzt sagt sie, dass die SBB ein Problem ist. Es gibt kein Problem. Haben das Ticket noch teurer wollen machen? Aber abgesehen davon, dass sie die SBB teuer findet, Digga, wer reist mit dem Zug, Digga? Ich reise mit dem Helikopter, what the fuck? Achtung, ledig Ein klassischer Moment für die Cringe-Brille. Obwohl, man muss sagen, die Frisur sieht immer noch besser aus als meine. Meine Haare sind auf Null. Hallo zusammen, ich bin's, DJ Bobo. Lasst uns gemeinsam singen. Was machen Künstler, wenn sie absolut nicht mehr relevant sind? Genau, sie gehen auf TikTok. Fuck, ich bin auch auf TikTok. Some think the world needs superheroes. Some want to live like famous stars. Kann ich das irgendwie noch verhindern, dass du Musiklehrer wirst? Und unser Staatsheld Nummer 1, der DJ Bobo, ist nicht einmal der Einzige, der TikTok für sich neu entdeckt hat. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty. Divertimento, ich habe euch einen kleinen Tipp. Lasst es einfach sein, Digga. Du hast ein Lachen, wie ich's noch nie hab gesehen. Wo du bist, dort gibt's keine Tränen mehr. Und es gibt nichts, wo ich nicht mehr für dich. Du bist gut für mich. It is what it is. No Cap, Eidgenosse 1291, einfach der legendärste TikTok-Kanal, was es in der Schweiz gibt. No Cap. Sheesh. Sali zusammen, da ist wieder eure Edi, total brutal. Brrrr. Szene ist cool, meine Mohren, meine Sauer. Get your money, man. Life goes on. Let's hopeful. Yes, I am hopeful for today. Blosen geht nicht mehr wegen der Maske. Ah, wegen dem bekomme ich keine Blowjobs. Ich glaube, jeder hat die Person in ihrem Leben, die alles für dich machen würde, die da ist für dich, dich liebt, so wie du bist. Nur wir haben ein Problem. Du willst die Person nicht. Die Person ist so nett und alles, aber nein, danke. Hat irgendjemand das Video verstanden? Aber egal, ob man das Video verstehen oder nicht, das ist kein Problem. Es gibt kein Problem. Haben das Ticket noch teurer machen? Und zum Abschluss von dem inhaltlich sehr, sehr starken TikTok-Cringe-Video noch ein bisschen Motivation fürs Leben. Mein Powerdrink sieht so aus. Kraft, Energie und ich sag euch, es wirkt auch bei euch. Meine Damen und Herren, das ist von dieser Folge TikTok Cringe. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch bitte ein Like da, den Kanal abonnieren und tönt unter das Video einen Kommentar schreiben, wieso euer Penis kurz ist. So wie Wendy, ich hab Risse in meinem Handy. Haben das Ticket noch teurer machen? Chappa, chappa, rappa.